Angefangen haben wir bei Babboom mit Möbelmodulen. Dabei war eins unserer ersten Module das Kastel. Sehen wir hier von Anfang an in Phoenix-Ausführung, haben eine zentrale Schubladenverriegelung hier seitlich verbaut. Während der Fahrt sind die Schubladen alle verrastet, dass natürlich nichts rausfährt, wenn ihr scharf durch die Kurve geht. Nach oben ist entriegelt, kleiner Druck auf die Front und dann fahren die Schubladen auf. Wir haben reichlich einzelne Details mit drin, wie zum Beispiel eine Berggravur oder dann, gerade für den heißen Sommerurlaub wichtig, eine Kühlbox in der untersten Schublade verbaut für kühle Getränke, das ein oder andere Bier.